Hallo, meine lieben Freunde, was geht? Willkommen zurück zu einer neuen Folge von Stanley Parable. Ja, ich weiß, heute ist Samstag. Sehr, sehr später Samstag. Schon fast Sonntag, glaube ich, wenn das Video oben ist. Und eigentlich sollte heute LOL kommen, aber ja, das Problem momentan bei mir, was LOL angeht, ist, ich habe heute keinen gefunden, der mit mir aufnimmt. Doch, einmal, heute, Flo. Aber die Aufnahme ist für den Arsch, denn ich benutze jetzt nicht mehr das normale OBS zum Aufnehmen, sondern OBS Studio. Denn da kann ich die Audiospuren extern, beziehungsweise da habe ich 2 Audiospuren, auch in meinem Bearbeitungsprogramm drin. Und dann ist es leichter für mich, den Sound anzupassen. Dies, das, etc. Und, ja, deswegen, ja. Dadurch da ich die perfekten Einstellungen dafür noch nicht gefunden hatte und mein Spiel und so alles flüssig läuft und auch in der Vorschau alles flüssig lief, aber im Nachhinein das Video kompletter Shit war, weil es mit Lags zugebombt war, also der LOL-Part, den ich aufgenommen habe, ja, hatte ich das Problem, dass ich den dann nicht nutzen konnte. Und jetzt habe ich keinen zum Aufnehmen von LOL. Und deswegen nehme ich jetzt eine Runde Stanley Parable auf. Und ich weiß noch nicht, was wir heute in der Folge machen. Wir holen uns auf jeden Fall ein Ending. 2 vielleicht sogar. This is the story of a man. Hatte sich das Spiel gespeichert? Ich weiß nicht, wir wissen ja auf jeden Fall. Doch, ja. Das Achievement habe ich auch bekommen. Gut, All wir, his co-workers were gone. What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. No matter how hard Stanley looked, he couldn't find a trace of his co-workers. ja, wir holen uns jetzt ein neues Achievement und ein neues Ending, denn, ja, es ist, glaube ich, das Learn to Jump oder so, Achievement oder was auch immer. Auf jeden Fall können wir hier halt über diesen Stuhl. Ich glaube, das geht nur bei dem geht das nicht. Bei dem geht das, glaube ich, auch nicht. Bei dem auch nicht, nee. Okay, man sieht es auch, das ist ein anderer Stuhl. Man kann hier auf jeden Fall auf den... Man kann hier auf jeden Fall auf den Stuhl rauf, genau. Dann hier auf den Tisch, sich ducken, hier entlang und aus dem Fenster rausspringen. Ah! Und wir sind hier unten. At first, Stanley assumed he'd broken the map, until he heard this narration and realized it was part of the game's design all along. He then praised the game for its insightful and witty commentary into the nature of video game structure and its examination of structural narrative tropes. So, now that you're here, what do you think? Isn't this a fun and unique place to be? Why don't we take a minute just to drink it all in? Okay, I'm over it now. What do you think? Are you sick of this gag yet? Are you sick of this gag? Ich finde das eigentlich ziemlich cool. Ah, No. then in that case we'll continue. But now, here comes the real question. What do you think would have happened if you had told me that you wanted this to stop? Do you think it would have been particularly different? Would I have taken the same idea but rephrased it superficially to fit that answer? Perhaps you never would even have thought of it if I hadn't brought up the issue in the first place. Oh, now think about it. Will it be worth it for you to restart and then come back here just to do the other option? Clearly, this whole gag takes some time. What if the other option is even longer? How long will you spend in total just to have heard all the narration? Oh, and this is rich. Perhaps you've just played the other option, and now you've come to see what happens in this one. So, what do you think? Which choice was the better one? Imagine if you had selected continue on your first playthrough, how tantalizing it would be not knowing what happens when you pick the other option. Indeed, you are one of the lucky ones. Though if the other option is really miserable to listen to, then perhaps you're not. In fact, I'm just going to say that no one who's listening to this is lucky. Well now, I've built up the other option so much that I'm going to stop talking and leave you to your decision whether to come back here, continue with the game, or just sit in this spot forever and ever. Cheers. Wie kann ich restarten? Kann ich irgendeinen Knopf drücken? Ah, Spiel neu starten.
Gut, okay, einfach aus Prinzip. Starten wir jetzt nochmal neu. Und wählen dann Yes aus. All of his co-workers were gone. What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. No matter how hard Stanley looked, he couldn't find a trace of his co-workers. Hello? At first, Stanley assumed he had broken the map, until he heard this narration and realized it was part of the game's design all along. He then praised the game for its insightful and witty commentary into the nature of video game structure and its examination of structural narrative tropes. So, now that you're here, what do you think? Isn't this a fun and unique place to be? Why don't we take a minute just to drink it all in? Okay, I'm over it now. What do you think? Are you sick of this gag yet? Yes. Well, I don't know how to say this politely, but you could literally just hit escape and restart the game any old time you want. Like right now. You could have done it just then. Now would also be an appropriate time to quit. Any of these points and so many, many more, all of them are appropriate. I'm enjoying what seems to be an internal conflict going on where you are literally unable to act on your own desires to restart the game. So, just to push the envelope, I'm going to try and make this as miserable as possible and see how long you can maintain. There once was a man named Stanley. Cool. Who people considered so manly. But the truth must be told, he was not very old and was quite particularly gangly. What Stanley liked most was buttons. He pushed them like some kind of glutton. He did it all day in a meaningful way, but his brain had long ceased to function. Which is why he is in this parable and lives an existence quite terrible. And if you are not strong and keep playing along, you too will become quite unbearable. Durch den Greenscreen, durch die... Das schimmert. You Nach so ein too bisschen grün, wie es aussieht. will become quite unbearable. Greenscreen klappt übrigens diesmal in dieser Folge ein bisschen besser als vorher, ne? Klar, ich habe hier ja so zwischen... Also mit dran so die grünen Ränder, wenn ich meine Hand hebe und so, aber ich weiß nicht, das... Usch. Yeah, grüne Ränder. Wow. Geil. Müssen wir jetzt echt die ganze Zeit stehen? Oder zählt das jetzt schon als Ending? Oder Song ausspielen lassen? Oder... Mann! Ich weiß es nicht. Spende ich halt ein paar Truppen bei Clash of Clans. Bin endlich Rat aus 9, Leute. Voll geil. Ist gleich vorbei? Ich glaube nicht. Und wir haben einen... Oh, CW verloren, verdammt. 3 Sterne Unterschied. Schade, das war knapp. Okay, wir machen's. Wir starten neu, damit wir jedenfalls ein bisschen weiterspielen können noch. Ja, oh Mann. Aber ich glaube, die Version von OBS ist besser zum Aufnehmen. Und ich will nicht rausgehen. But Stanley simply couldn't handle the pressure. What if he had to make a decision? What if a crucial outcome fell under his responsibility? He had never been trained for that. No. This couldn't go any way except badly. The thing to do now, Stanley thought to himself, is to wait. Nothing will hurt me. Nothing will break me. In here I can be happy forever. I will be happy. Stanley waited. Hours passed, then days. Had years gone by? He no longer had the ability to tell. But the one thing he knew for sure, beyond any doubt, was that if he waited long enough, the answers would come. Eventually, someday, they would arrive. Soon, very soon now, this will end. He will be spoken to.
He will be told what to do. Now it's just a little bit closer. Now it's even closer. Here it comes. Ja. Ich habe jetzt übrigens... Okay. Ja, gut, das spielen wir halt nochmal weiter. All of his co-workers were gone. What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. Was steht da? No matter how hard Stanley looked, he couldn't find a trace of his co-workers. Ich glaube, man muss doch irgendwie... Ach, wartet! Nee, das machen wir später. Das machen wir später. Auf jeden Fall müssen wir, glaube ich, jeden Computer ausschalten. Und hier, die müssen wir auch alle berühren. Input Receive, genau. Und da müssen wir jetzt... ausschalten. Ich glaube, ein paar Computer suchen. Der nächste ist, glaube ich, hier irgendwo. Oder in unserem Büro. Was? Okay. Nein, dann ist der nächste Computer nicht hier. Ich glaube, es gibt 5 Computer, die diese Ladebalken hier haben. Und wir müssen jetzt alle finden und alle auf jeden raufdrücken. Und ja. When Stanley came to a Nächstes set dann of hier two hin, open glaube ich. doors, he entered the door on his left. Yay. Yet there was not a single person here either. Feeling a wave of disbelief, Stanley decided to go up to his boss's office, hoping he... Coming to a staircase, Stanley walked upstairs to his boss's office. Yep. Ja, ich habe auf jeden Fall... Nee, doch nicht. Hä? Moment, okay. Kommt man hier rein? Nee. Kommt man hier rein? Nein. Bathroom. Ich muss auf Klo. Und zwar kann man das... irgendwie... Ich weiß noch nicht mehr wie. Ja! Genau, das war der Trick. Irgendwas können wir jetzt machen. Jetzt können wir wieder zurückgehen und irgendwas ist passiert, glaube ich. Ich weiß nicht mehr was. Das ist jetzt alles aus. Könnten wir jetzt... Ne, rechts können wir jetzt auch nicht lang gehen? Warte, was können wir jetzt machen? Ich weiß nicht mehr, was das jetzt für einen Sinn gehabt hat. Was? Da ist Kaffee verschüttet worden. Als ob die da Kaffee verschüttet haben. Oh Mann, das können sie doch nicht machen. Ist nicht deren... Ah, die Tür ist offen. Will ich... Okay, ich will da reingehen. Hä? Ach ja. Ach ja. You are now leaving. Juhu! Escape Pod. Okay, wir müssen ein paar Treppen höher gehen. Ach Gottchen. 7,55. Tür ist zu. Okay. Kann nur ein bisschen dauern, Leute. Kann nur ein wenig dauern. 7,56. Cool. Ich hasse Treppensteigen, Leute. Das ist immer so anstrengend und nervig. Vor allem Treppen in der Schule. Ist euch das schon mal aufgefallen? Treppen in der Schule sind viel anstrengender hochzugehen, als Treppen irgendwie zu Hause oder Treppen auf der Arbeit oder, weiß ich nicht. Treppen in einem Restaurant, Treppen in einer Disco. Keine Ahnung. Auf jeden Fall sind die in der Schule immer am anstrengendsten. Wird das immer dunkler? Alter. Ich erkenne hier bald nichts mehr. Hey, warte. Oh mein Gott. Ist unsere Welt oder unser Arbeitsplatz vielleicht einfach nur Show? Weil da ist auch nochmal 4,30 und dann darunter war auch nochmal 4,30 und darunter war auch 4,30. Oh mein Gott. Escape Pod Lounge. Escape.
Äh. Äh. Oh, ich wollte schon sagen. Ich wollte schon sagen. Okay, cool. Kriegen wir nächstes Ending. Also Leute, ja, man muss bei dem Boss des Office... Hä? Hatten wir jetzt... Wartet. Was ist passiert? All of his co-workers were gone. What could it mean? He decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. Ging das nicht vorher nach rechts? Ging das nicht vorher nach rechts? Hä? When Stanley came to a set of 2 open doors, he entered the door on his left. Wir gehen nach links, okay. Yet there was not a single person here either. Feeling a wave of disbelief, Stanley decided to go up to his boss's office, hoping he might find... Coming to a staircase, Stanley walked upstairs to his boss's office. Okay. Was ist, wenn wir das jetzt nochmal machen würden? Ja, irgendwie verwirrt mich das. Es ging doch eben noch nach links. Ja, rechts, links, rechts. Ach, keine Ahnung. Stepping. Hä? Wir machen es einfach nochmal. Vielleicht bringt das ja was. Zur Not cutte ich hier ein bisschen. Ne, und jetzt gehen wir mal nach unten. Aber wir können nichts machen, oder? Tür ist zu? Ja. Haben wir das jetzt zweimal gebuggt, das Spiel, oder so? Keine Ahnung. Vielleicht geht's ja gleich gar nicht mehr aus der Tür raus. Wir machen das jetzt einfach. Ich meine, ihr habt Zeit. Ihr auch, ne? Ich hoffe, ihr habt Zeit. Ja, ich hoffe, ihr habt Zeit mitgebracht. Es ging doch eigentlich nach rechts, oder nicht? Oder bin ich jetzt irgendwie... Weiß ich nicht. Wieso ist die Tür zu? Wieso kann ich jetzt alle Tür auf... Nee. Schade. Hä? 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 Moment. Wir können nichts machen. Was? Scheiße. Fuck, Leute. Der spielt solitär. Glaube ich. Können wir jetzt irgendeine andere Tür öffnen? Moment. Hilfe. Wo sollen wir hingehen? Nein? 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 Krass. Ich hab, glaube ich, irgendwas verbuggt oder so. Da könnte ich jetzt reingehen, dann kommt... Nee, ja, das ist ein kleiner Gag, den man machen könnte, aber... Das wollen wir nicht. Kann ich die Tür öffnen? Nee. Hä? Hä? Ah! LOL. Money in the morning, money in the evening, money for the breakfast, money crisp. Yay! Wir sind ein Vampir, Leute. Wir sind ein Vampir, wir können unser Spiegelbild nicht sehen. Kacke. Ist hier irgendwas? Ich muss auf Klo. Guck doch nicht hin, während ich kacken muss. Umdrehen. Danke. Ich habe nichts gemacht. Nichts. Hust. Ich weiß nicht, wo ich jetzt hingehen soll. Muss ich das Spiel einfach neu starten oder so? Leute, was habe ich mit dem Spiel gemacht? Habe ich es verbuggt? Indem ich es nochmal gemacht habe einfach? Ist hier irgendein Weg? Nein.
Ich will da halt noch nicht reingehen. Ich will das, ja, in der nächsten Folge machen. Da reinzugehen. Kann der Erzähler jedenfalls irgendwas sagen? Mann. Ich weiß nicht, was ich machen soll. Ich brauche doch einen Erzähler, der mir irgendwie hilft. Kann ich die Tür zumachen? Ja, mach ich sie zu. Hm. Username Access. Cool. Kann ich die Tür auch zumachen? Ja, kann ich. Gut. Dann schließe ich mich jetzt irgendwo ein. Tschüss. Okay, Leute. Ich glaube, wir müssen neu starten. Und eigentlich müsste ich hier den Part beenden, aber ich will nicht. Das Spiel macht Spaß.